Neue Versuch. Vorher bin ich chancenlos gewesen, habe ich ziemlich heftig verloren. Diesmal probiere ich etwas anderes. Generalfeldmarschall. Ich bin selber auch Generalfeldmarschall. Das ist der höchste Rang, den man kann haben im Cards. Ist aber nur noch heute so und dann wird er zurückgestuft. Jetzt ist ein bisschen die Frage, was wir machen da. Probieren wir mal mit dem. Ja. Befehl, Befehl. Ja. So, den einsetzen. Den zerstören. Den gerade wieder einsetzen. So. Dann müssen wir ihn sofort zerstören mit dem da. Und zwar jetzt. So. Da muss ich die Front, da muss ich die Front. Oh, dass er nicht zu viel hat von denen. Zwei könnte er, glaub ich, haben. Das ist eine Karte, die du maximal zweimal im Deck kannst haben. Gut. Versuchen wir es mal mit dem. Setzen wir den mal in die Front. Hier. Nochmal nicht zwei Einheiten einsetzen. Das zerstört mir alles. Panzer habe ich zum Glück nochmal. Okay, sehr spannend. Einmal mit dem da hier angreifen, macht genug Schaden, für dass er tot wäre. Jetzt nicht mehr. Jetzt hat er noch einen zweiten mit Blitz. Okay. Wir machen das da hier. Dann sind wir vorsichtig. Gut, passiert nichts. So, noch einen Sieg geschafft, als Feldmarschall mal. Das war es für heute.